Entschuldigen Sie mal. Sie sind meine neue Nachbarin, oder? Meine Hündin ist schwanger von ihrem Rühn. Ich hab ihm so oft gesagt, er soll unbedingt an Verhütung denken. Oh, mein Gott. Das war Spaß. Bloß ein Witz. Travis, das ist Ryan McCarthy. Er ist mein Freund. Dich hat es noch viel schlimmer erwischt, als ich dachte. Hi. Hi. Sagst du es ihm? Wir haben nie über das mit uns geredet. Es ist einfach passiert. Ich liebe dich. Schön, ich dich nicht, okay? Unsinn. Natürlich liebst du ihn. Mom! Wo ist sie? Wo ist Gabi? Sie ist deinetwegen weg. Jeder Schritt führt zu einer neuen Entscheidung. Komm zu mir zurück, Baby. Manche Entscheidungen verändern alles. Und der ganze Rest deines Lebens hängt davon ab. Gabi?